Die braune Show, die will ich nicht. Drum spreche ich hier dieses Gedicht. Die Woche, die hat sieben Tage. Wir wollen keine braune Plage. Dicht in Sachsen, nicht McPom. Verkauft uns bitte nicht für Dom. Macht Wochenshows, hier massenhaft. So viel, dass es kein Nazi rafft. YouTube ist eine freie Zone. Nazis? Nö, geht ganz gut ohne. Tschüss.